Ja, hoi zusammen, würde ich sagen. Da ist der Crown Cletus oder im echten Leben bin ich auch der Chris. Und ja, ich habe hier gute Neuigkeiten für die, die gerne haben gesehen, was bei Crown Crew ist gegangen, die gerne haben mitgemacht. Weil die Situation bleibt gleich. Crown Crew ist tot. Das Projekt, das angerissen wurde Ende letztes Jahr, mit dem Hintergrund und auch der Idee eigentlich, ja, in der Schweiz so ein bisschen eine Community zu schaffen von Leuten, die zusammen können zocken und so, ist damals mit guten und gut gemeinten Plänen gestartet. Und ja, wir haben jetzt alle mitbekommen, wie es ist rausgekommen. Ja, es klappt schlicht und einfach nicht. Es hat zu viel, ja, ich würde sagen, Probleme gegeben bezüglich Kommunikation. Ich würde sagen, man kann es wirklich auf Kommunikation zurückführen. Und dadurch haben wir gesagt, Feierabend, es stimmt nicht mehr. Und von dem her, ja, ist mal das Video am Sonntag rausgekommen. Ich denke, jetzt muss ich hier mal wirklich durchgehen, wie es bei mir aussieht, was ich von dieser ganzen Situation halte. Und ich denke, viele von euch können das nicht verstehen, wieso das der dort so Türen dreht und so, ich komme oben runtergleitet, Mann. Und das glaube ich gern, dass ihr das nicht wirklich könnt verstehen, weil ich meine, für euch ist das vielleicht im höchsten Fall, wenn ihr bei Crown Crew gerne dabei seid, ist das etwas, wo euch Spass macht, wo cool ist und so. Gewisse geben auch ein bisschen Einsatz, geben ein bisschen private Zeit, aber für mich, das ist schon so ein bisschen mein Baby. Ich meine, hallo, das ist jetzt echt ein gewisser Zeitraum an Zeit, wo durch ist reingeflossen. Ich habe das gern gemacht und habe auch gern gesehen, wie sich das Ganze bewegt und verhaltet. Und mittlerweile hat mir Menge gesagt, ja, weisst, eigentlich, das ist schon absehbar gewesen und da hat man viel früher müssen hören und einfach zumachen und keine neuen Mitglieder und so. Und da muss ich sagen, ja, das stimmt. Ja, was will man da hinzufügen? Ich meine, später oder im Nachhinein ist man eh immer schlauer und darum sind das sicher gut gemeinte Ratschläge, aber wie gesagt, es ist darum gegangen, etwas auszuprobieren, es ist darum gegangen, das mit dieser Community zu testen, und aus verschiedenen Gründen hat das jetzt nicht so geklappt, aber ja, neben dem negativen Feedback, das es natürlich auch gegeben hat, sind sehr viele positive Stimmen auch rum gewesen und ja, mich hat das noch gefreut. In dem Sinne auch, ja, die Unterstützung eigentlich zu erhalten von euch. Darum grad mal ein riesen Merci an jeden Einzelnen, der da etwas hat dazu beigetragen hat. Es sind dann viele Gespräche geführt worden. Man hat verschiedene Überlegungen gemacht und ist dann eigentlich zu folgenden Schlüssen gekommen. Ich muss wieder mal schnell etwas trinken. Und zwar sieht das jetzt folgendermaßen aus. Wie schon gesagt, Crown Crew ist tot. Lassen wir das. Crew war der Versuch gewesen, eine Community zu machen. Das hat nicht geklappt. Aber Crown bleibt gleich noch bestehen, weil wir haben das in unserem Namen, mittlerweile viele auch auf der PS3 coolerweise. Und das ist auch dort, wo wir wollen zusammenbleiben, Zusammenhalt zeigen und zusammen zocken, zusammen Spass haben. Darum lassen wir das alles solo sein, aber wir machen die Türen zu auf allen Plattformen, vielleicht ausser auf dem Wii, weil dort wär's immer noch nett, wenn wir so ein bisschen Zuwachs würden bekommen. Aber sonst sind die Türen zu. Und zwar ist es jetzt einfach so, dass niemand mehr beitreten kann. Es geht jetzt erst mal darum, sich gegenseitig ein bisschen zu finden. Und ja, merci für die, die jetzt schon wieder sagen, ja, das ist ja eh schon gesagt und so. Danke, wirklich super, ist lieb von euch. Und die Sache ist eben die, gleichzeitig wollen wir eigentlich den ganzen Leuten, die hier auf dem Kanal Freude haben, an den Videos und so, oder allgemein ein bisschen mit uns möchten zocken, gleich die Chance geben, das zu machen. Und ich würde sagen, das ziehen wir einfach jetzt ein bisschen über die Webseite und vor allem das Forum rauf. Weil die Sache ist die, YouTube ist einfach eine scheiß Plattform, Entschuldigung, dass ich hier so ein unanständiges Wort ins Maul nehme. Zum Kommunizieren, ich meine, über Kommentare, das Zeug ist unübersichtlich und die ganzen Nachrichten, die ich bekomme, und die verschiedenen Namen und so. Es ist wirklich ein bisschen kompliziert und es gibt andere Wege, das einfacher zu lösen. Und dann würde ich doch einfach sagen, alle, die Interesse haben, eben ein bisschen sich auszutauschen mit uns oder auch gerade vielleicht mit mir im Speziellen bezüglich einem Video oder so, dort könnt ihr eigentlich gerne aufs Forum gehen, der Link ist da. Und tut euch dort registrieren, dann wird das bestätigt sicher und dann kann es dort dann losgehen. Und das Forum ist erst im Aufbau, von dem her also keinen Schock bekommen, weil da nicht gerade Zehntausende von Artikeln und Beiträgen und Getexte drin sind, sondern einfach, keine Ahnung, frisch vor Leber einfach mal reintexten, was abgeht, und dann kann man mal ein bisschen zusammen zocken. Und ich will nicht für immer ausschließen, dass wir geschlossen bleiben. Es wird dann vielleicht schon wieder eine Möglichkeit geben, aber jetzt einfach mal schauen, wie sich das bewegt. Und ja, das ist eigentlich so die momentane Überlegung, weil die, die jetzt dabei sind, wollen eigentlich unbedingt dabei bleiben. Und auch wenn wir den Swiss vermissen auf der PS3, Gruß ins Militär, da Mann, Scheisse, haben wir hier guten Ersatz gefunden im Blog, wo das sauber geregelt hat und auch gerade mit den Jungs, die da sich nicht ganz so korrekt verhalten haben, das auch hat angeschaut. Die sind mittlerweile wieder dabei. Es hat jede zweite Chance verdient. Und das Ganze ist intern auch geklärt worden. Man hat dann eigentlich miteinander auch den Rang wiedergefunden. Und von dem her sind sie jetzt wieder froh, alle vereint zu sein. Das finde ich richtig cool. Das ist eigentlich auch eben das, was man angestrebt hat, so ein bisschen der Zusammenhalt. Und bezüglich dem Zusammenhalt kann ich den Gewinner auch sagen, dass T-Shirts für sie, auch die, die noch in der Crown Crew sind, bleiben natürlich unterwegs sind. Ich habe das Zeug bestellt, das kommt zu mir und dann schicke ich das zu euch weiter. Gleichzeitig ist auch noch das Ziel, dass wir im April mal so ein kleines Treffen würden machen, vermutlich so ein bisschen zweiteilig, für die paar Jüngeren, die dürfen kommen, die wollen kommen, machen wir da halt irgendetwas, keine Ahnung, Minigolf oder irgendetwas Simples, auch noch nicht durchdrehen mit Paintball und Bungee Jumping und allem. Und dann geht es dann vielleicht heimwärts am späteren Nami und dann können die Eltern vielleicht noch ein bisschen zusammen eins trinken oder so. Von dem her freue ich mich sehr auf das, euch mal zu sehen, wo es ist immer hure wicked, wenn man sich dann mal in Real Life sieht. Und bezüglich Location und Zettel für die Minderjährigen von den Eltern unterschreiben und all das informiere ich dann noch. Das braucht jetzt noch gerade ein bisschen Vorbereitungszeit. Ja, das wär's eigentlich auch schon gewesen mit allem, was mir jetzt gerade in den Sinn kommt. Es ist wieder sehr viel Neues und so. Ich freue mich sehr, wie gesagt, dass die Unterstützung so groß war und dass wir das jetzt können weiterziehen können, ein bisschen in anderer Form. Aber dadurch, dass wir eigentlich durch das Forum und auch durch die Kommunikation, wo man so mit den Abonnenten hat und ja, das Zusammenspielen kann man besser ermöglichen, als alle ihre Crew drinnen zu haben. Und so haben wir eigentlich zwei Fliegen mit einer Klappe abgetatscht. Und dümmster Vergleich ever. Das spielt eigentlich jetzt gar keine Rolle. Und durch das besteht eigentlich die Möglichkeit immer noch genau gleich. Einfach, wie gesagt, in anderer Form. Und merci nochmal an die verbleibenden Crowns natürlich, weil ich meine, es geht schon lange nicht mehr darum, dass ich das irgendwie allein muss tragen oder dass mir das über den Kopf kann wachsen kann. Wir sind mittlerweile die, die doch ein bisschen mitorganisieren, ein schönes Team und jedem Einzelnen, aber auch den normalen Zocker in dem Sinne ein grosses Merci für die Unterstützung, weil ohne euch wären wir jetzt nicht so weit. Wären wir jetzt wirklich nicht so weit. Darum, ja, merci. Ich hoffe, die News sind okay für die Zuhörer und ihr könnt euch auf weitere Gameplays natürlich auf diesem Channel freuen. Zwischendurch gibt es sicher auch ein bisschen ein Update oder mal ein Real-Life-Video. Vielleicht aber auch nicht, weil es hat zwar schon viel angefragt, aber I don't know. Ich meine, das muss eigentlich nicht unbedingt sein zum jetzigen Status, da meine 200 Kilo in die Kamera reinzuheben. Ich meine, die müssen so weit entfernt sein, dass man mich sieht. Lassen wir das mal. Also ja, macht's gut. Ich hoffe, es geht euch gut und schönen Abend in diesem Sinn. Ciao zusammen.